Hallo Freunde, ich bin Nicole und das ist Hanazuki. Wir haben einen neuen Backofen. Damit machen wir heute viele leckere Sachen. Mal schauen, was alles in unserer Schachtel ist. Seht ihr? Das ist unser neuer Backofen. Wollen wir ihn mal aufmachen und reinschauen? Wow, der ist ja toll. Wow! Nicole, lass uns endlich anfangen. Meine Freunde kommen bald. Sei nicht so ungeduldig, Hanazuki. Ich möchte schauen, was noch in dem Karton war. Das sind Ausstecher. 3 Stück. In Blumenform, Herzform und Sternform. Hier haben wir noch mehr Formen. Ich glaube, die hier sind für Schneckennudeln. Daraus kann man Muffins machen. Hieraus Pizza. Das ist für einen Kuchen. Und das hier für Torte. Und das ist ein Löffel. Hier haben wir eine Gabel. Und das sind Teller. Das ist richtig. Und weißt du auch, was das ist? Ja, das ist zum Teig ausrollen. Los, Nicole, lass uns anfangen. Wir müssen fertig sein, wenn meine Freunde da sind. Ich weiß allerdings nicht, was wir deinen Freunden anbieten können. Wir können doch Dodo fragen. Dodo! Hallo. Hast du eine Idee, was ich meinen Gästen anbieten kann? Mal sehen. Bananen, Apfel oder Wassermelone? Bananen. Und was für ein Dessert können wir aus Bananen machen? Pudding, Muffin oder Waffeln? Muffin. Gute Wahl. Muffins mit Bananencreme und Sahne schmecken super. Und jetzt die Plätzchen. Möchtest du Herzen oder Sterne? Ich möchte Plätzchen in Sternform. Lass uns die Plätzchen auch dekorieren. Mit Herzen, Teddys oder Schneeflocken. Wie wär's mit dem Teddy? Prima. Können wir auch etwas machen, das man in Stücke schneiden kann? Torte, Kuchen oder Pizza? Ich nehme die Torte. Unser Superplan ist fertig. Jetzt drucken wir ihn noch aus. Hanazuki, holst du schnell den Superplan? Dann können wir anfangen. Ich bin so aufgeregt. Oh, das sieht aber alles lecker aus. Wisst ihr noch, welche Süßigkeit Dodo uns als erstes empfohlen hat? Muffins mit Bananencreme. Mit denen fangen wir an. Für den Bananenmuffin brauchen wir gelbe Knete. Dankeschön, Hanazuki. Und die gelbe Knete füllen wir jetzt in die Muffinform. So, jetzt können wir die Form mit dem gelben Muffinteig in den Backofen schieben. Die Türe zu. Nicole, und jetzt müssen wir den Hebel runterdrücken. Fertig! So, werfen wir mal einen Blick auf unsere Muffins.
Wow, die sind ja toll geworden. Wir werfen auch mal einen Blick auf unseren Superplan. Mal sehen. Auf unsere Bananenmuffins kommt auch noch weiße Sahne. Für die Sahne nehmen wir natürlich weiße Knete. So, auf den vierten Muffin kommt auch noch Sahne. Ui, das sieht toll aus, Nicole. Schau mal, lass uns noch eine Deko raufmachen. Ein Herz. Gute Idee, Hanazuka. Wie wär's mit einem roten Herz? Prima, die Muffins sind schon fertig. So, die Muffins kommen jetzt erstmal hier hin. Und als nächstes machen wir die Ausstecher. Als nächstes brauchen wir die Ausstecherform, die wie ein Stern aussieht. Lass uns den Stern blau machen. Alles klar, der Stern wird blau. Jetzt kommt auf den Sternausstecher ein Teddybär. Und zwar nehme ich dazu orangefarbene Knete. Nicole, schau mal. Auf diesen Ausstechern sind bunte Zuckerperlen. Du hast recht. Das ist einfach. Wir machen einfach kunterbunte Kügelchen. Grün, lila, rosa, orange, gelb. So, unser Ausstecher ist auch fertig. Kunterbunt. Sehr schön. Der kommt hier hin. Und jetzt machen wir das, was ich am meisten mag. Torte. Unsere Torte soll kunterbunt werden. Und jetzt ab in den Backofen damit. Wir machen die Klappe zu und drücken den Hebel runter. Wow, das ist ja toll. Ich bin gespannt, wie unsere Torte geworden ist. Unsere Torte sieht auch super aus. Juppie, meine Freundinnen sind da. Hallo Mädels. Hallo. Hi. Hallo. Hallo Mädels. Wir haben für euch ganz tolle, leckere Sachen vorbereitet. Zum Beispiel ein Ausstecher, der wie ein Stern aussieht. Wir haben Bananenmuffins gemacht. Und eine Torte, die aussieht wie ein Regenbogen. Der Ausstecher riecht auch so lecker. Ui, die Muffins sehen ja toll aus. Wow, die Torte ist ja kunterbunt. Super. Mädels, lasst es euch schmecken. Und während ihr esst, singe ich euch ein tolles Lied vor. Ba, ba, da, ba.
Meine Freunde. Das ist wirklich ein toller Backofen. Es hat Spaß gemacht, damit zu spielen. Habt ihr eine Idee, was ich beim nächsten Mal machen kann? Schreibt's mir doch in die Kommentare. Tschüss. Juhu.